Wir spazieren jetzt gleich weiter. In Richtung, wir sind jetzt da heroben. Wir werden gleich die deutschen Eisen da ummarschieren. So werden wir's machen. Wie viel können wir denn noch einstecken? 1,5 Kilo, okay. So, Bär, du Bastard, wo bist denn? Dann legen wir uns gleich a vierte Runde an. Ich weiß ja gar nicht, ob da oben noch irgendwas ist, aber ich will da gar nicht uffischauen, weil ich nämlich nicht weiß, wie zart besaitet diese Eisplatten da ist. Was mitunter ein Problem sein könnte. Jetzt schau ich nur grad auf die Uhr. 12:30, okay. Einsamer Bach. Ich find ja die Namen in dem Spiel so lieb. So kindlich gehalten. Ausdauermühle und so weiter. Also. Sind wir richtig unterwegs? Einsamer Bach da hinten um. Ja. Es wird jetzt eine Zeitl dauern, da sind wir sicher eine Zeitl unterwegs. Aber wie gesagt, Open World kannst du dazu gar nicht sagen. Es ist ein größeres Gebiet, frei erkundbar. Open World ist der falsche Ausdruck dafür. Aber da kommt mir der Survival-Aspekt noch besser. Ich freu mich schon auf die zwei oder drei weiteren Gebiete, die noch kommen. Zwei kommen auf jeden Fall noch. Und die kommen dann mit der Episode 3. So, komm her. Mit dem Essen warten wir jetzt noch ein bissl. Schau. Da liegt ein Reh. Schauen wir uns gleich an. Egal. Wir werden da ein bissl was ablegen müssen. Aber was? Wo haben wir denn die ganzen Feuer da? Wir legen da mal 10 Stück ab. Weil falls wir da jetzt durchbrechen, War das die beste Alternative? Oh! I could eat anything right now. Ich weiß, Kumpel. 100 an Hunger. Wow. Hundefutter. Mir werren do nochmal ableggen. Excellent. Energy Drink. Passt, das geil. Ah. In was für Richtung müssen mer jetzt? Ah, eh do weiter, okay. So. Ja, 150 Kalorien. Besser wie nix. Do, schau. Ah. Logisch, und ich Schlafsack wieder vergessen. Egal. Werren mer jetzt e bissel Gas geben. Oh. Na schau, Leich. Angesichts der Menge an gefrorenem Blut auf dieser Seite ging es dem Verfasser wohl nicht gut. Erst das Kraftausdruck ranzige Fleisch, dann verstauchte Knöchel, dann dieser Kraftausdruck Sträfling aus dem Nichts bin ihm entkommen, indem ich eine verdammte Schlucht gefallen bin. Und dann kamen natürlich diese Kraftausdruck Wölfe. Habe meinen Kram weggeworfen und bin gerannt. Hätte einfach in Milton bleiben sollen. Okay. Hä? Na egal. Ja, ich weiß, aber das könne mer jetzt alles net brauchen. Wichtiger ist, dass mer jetzt irgendwie wieder mal ohne Schlafsack weiterkommen. Da müssen mer runner. Ach du Scheiße. Na egal, vielleicht kummen ma driber. Was ich net ganz glaab. Ui, schau, vielleicht. Sehr gut. Will, du bist a Hammer. Mir müssen uns jetzt so noch dran, glaab ich. Ja. Oh. Muss noch dran. Weil das is ja dann der dritte Turm, genau. Der Bub wird schon schwach. Is halt aa schon alt. Dort is der Turm. Ich lass den Wolf. Ja, Fleisch brauchen ma aber. Ich nemm jetzt einmal 1 Kilo mit. Too heavy. Was? Junge, bist du überladen? Aber 100 Pro. Um wie viel? Über 1 Kilo. Ich glaube, dass unser Rückmarsch in der Nacht stattfinden wird. Ah ja, ist da meine Herausforderung. Ja, wenn ich Trottel schon wieder ein Dings vergiss. Den Schlafsack, is ja klar. Ich glaub kaum, dass ma da irgendwo a Bett haben. So. Da herum muss jetzt irgendwo der Turm sein. Da. Mal schauen, wie gnädig das Spiel da mit uns is. Ja, uns lauft die Zeit aber gewaltig davon. Na, schauen wir mal. Weil wie wir da nämlich das erste Mal da waren. Not this again. Nicht schon wieder. Kampf 2. Er lernt net dazu. Das gibt's ja bitte net. Komm her. Komm her, du kleiner Trottel, komm her, komm her. Du kleiner Schauspieler. Ah, es war eh zu spät, scheiße. Ja, da war ich zu spät, sorry. Sorry, da war ich zu spät. Spiel, du bist der Trottel. Okay. Wurscht, probieren wir's nochmal. Komm her. Komm her. Komm her. Geh ein! Geh ein! That bear has an uncanny sense of timing. Da ist die Höhle, die wir schon einmal erkundet haben. Was ist denn das? Das ist ja aa. Geil, grüner Birkenschößling. So, Du kannst jetzt einmal den Dings wegstecken. Wir müssen uns jetzt überlegen, wie wir es ohne Schlafsack schlafen. Na toll, und jetzt nebelt's. Ich war jetzt fest der Meinung, das Spiel ist uns wenigstens da auch mit Vorräten gnädig, aber dem ist nicht so. Kack. Wo war jetzt die Höhle? Da war sie, schau. I'm not sure I can carry much more. Wie gesagt, ein bissel Sicherheit haben für die nächsten Stunden. Stein. Egal. Na komm. Schade, dass man sich kein Ersatzbett bauen kann statt en Schlafsack. Das kotzt mir ein bissel an. Wart einmal, jetzt probier ich was aus. Das würd mich interessieren. Kann man da? Na. Egal. Wo haben denn wir den Energy Drink? Werden a Fackel brauchen. The sun's setting. It's gonna get a lot colder soon. Ich weiß, Kumpel. Wurscht, den einen hau ich dazu. All right. Ja, freu dich nicht zu früh, mein Freund. Haben wir das gegart? Na, das ist roh. Na komm. So. Wenigstens nur daher. Weil, wie wir wissen, sollte da jetzt das diffuse Licht kommen, so wie auch die Episode heißt, greifen die Tiere net an, weil se Angst vorm Licht haben oder sie hassen das Licht, wie's mit Blut geschrieben auf der Wand damals gesehen hast, in dem Wartungsplatz. Also von dem her dürfte uns das vielleicht ein bissel einen kleinen Vorteil verschaffen. Und leider ist es bis zum Zug noch a weite Strecken. Okay, man merke, Laufen und Fackel zeitgleich blöd. Das schaut so geil aus, das Spiel. So. Tada! 9 Stunden. Uh. Das hab ich jetzt übersehen, sorry. Come on, come on. It worked. Na. Brennstoff. Aber 14 Minuten ist nicht viel. Can't feel my hands. Siehst, is ja immer wieder angenehm, wann ma irgendwo was überlassen hat, gell? I could eat a horse. Ich weiß, mein Kumpel, ich bin schon dabei. Und zum Trinken braucht er natürlich aa was. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, das Spiel is Hammer. Da hätt ma a Schmiede. 4 Stunden noch, sehr schön. Ah, da könne ma was zlegen, sehr gut. Was is denn da jetzt noch herinnen? Eigentlich eh nimmer viel. 5 Kilo von dei. So. Dann, ja, wir werden uns jetzt da a bissel aufhalten müssen. Looks like I made it through another night. Junge, ich schau ja schon auf die, aa wann ich zeitweise a bissel deppert bin, aber ich schau auf die. Trinken. Ah. Herrlich, oder? So, was hab ich da zurückgelassen? Da, bitte, schaut, was ich da. Ich war ja gscheit aa noch. Sehr schön. Ah, die Schublade is leer, okay. Leer, Metallregal. Da oben haben ma a Bett. Ich bin ja nur froh, dass das Bett da is. Okay. Wie viel Kilo könne ma denn tragen? Ah, Wasser werden ma uns sowieso wieder herstellen. Ja, finde einen warmen Ort, bedecke den betroffenen Bereich. Das Problem is, wie macht ma das jetzt am blödesten? Ja, aber ich kann da jetzt net viel machen, weil ich brauch a bissel mehr Wasser. Was? So. Trinken. Ich glaub, es wird Zeit, weiterzureisen. Wie viel Wasser haben wir denn eingesteckt überhaupt? Das wird reichen. Ich schau jetzt aber nur grad Lichtquellen. Da haben wir einen halben Liter. Mackenzie's Parka. Egal. Wie weit ist denn jetzt noch zum Zug? Eine ganz schöne Ecken in die Richtung. Wisst ihr was? Wir sehen uns da in der nächsten Episode wieder. Ich werde jetzt eine kleine Pause machen. Dann will ich schauen, was wir da noch mitnehmen können für einen Scheiß. Und dann werden wir zum Zug spazieren. Die zwei nehme ich noch mit. Also. Ich hoff, du bist wieder dabei. Und bis dato, baba.